Nicolás Guillén, Zuckerrohrfeld, Cañaveral, Erstveröffentlichung in La Última Hora, Havana, 1952. Lesung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Marc Pusch, 2021. Dies Lied sang mir einst eine Taube, die, als sie in Cuba auf Reise, ein Zuckerrohrfeld überflogen, belauscht jene ländliche Weise. Dulce Caña me provoca, con su jugo azucarado, el cual después de probado, siempre es amargo en la boca. Herir la Caña me toca, mas el destino es tan fiero, que al golpearla con mi acero, ella todo el bien recibe, pues que de mi golpe vive, y yo de su sangre muero. Vor dem süßen Rohr ich zitter, denn kaum schwindet der Genuß, schafft sein Saft mir Überdruss und wird im Mund mir bitter. Ich bin des Rohres Schnitter, zu dem Gewerb braucht man viel Mut, denn kerb ich's mit dem Eisen gut, haucht mein Schlag ihm Leben ein, schenkt ihm Kraft, Lebendkes sein, doch ich verderb an seinem Blut. Sie hörten Nicolás Guillén, Zuckerrohrfeld, Caña Veral, Erstveröffentlichung La última hora, Havana 1952. Lesung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Marc Pusch 2021. Lesung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Marc Pusch 2021. Lesung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Marc Pusch 2021. Bodпис Vielen Dank.